Mein Regenschirm. Es ist ja offen. Warum schlagen Sie so verrückt auf die Tür? Ich habe mich verirrt. Ich habe es während der Fahrt gar nicht so bemerkt, aber es ist ein schrecklich großes Schiff. Ja, da haben Sie recht, aber kommen Sie doch herein. Sie werden doch nicht draußen stehen. Störe ich nicht? Ach, wie werden Sie denn stören? Sind Sie ein Deutscher? Bin ich, bin ich. Setzen Sie sich doch aufs Bett. Gottes Willen, ich habe ja ganz meinen Koffer vergessen. Wo ist der denn? Oben auf dem Deck. Haben Sie den Koffer sehr nötig? Natürlich. Ja, warum haben Sie ihn dann stehen lassen? Ich hatte meinen Regenschirm unten vergessen und bin gelaufen, ihn zu holen. Wollte aber den Koffer nicht mitschleppen. Dann habe ich mich auch noch verirrt. Sie sind allein? Ohne Begleitung? Ja, allein. Und jetzt haben Sie auch noch den Koffer verloren. Vom Regenschirm rede ich gar nicht. Ich glaube aber, der Koffer ist noch nicht verloren. Glauben macht selig. Da muss ich aber doch gleich hinaufschauen. Bleiben Sie nur. Warum denn? Weil es keinen Sinn hat. In einem kleinen Weilchen gehe ich auch, dann gehen wir zusammen. Entweder ist der Koffer gestohlen, dann ist keine Hilfe. Oder man hat ihn stehen gelassen, dann werden wir ihn, bis das Schiff ganz entleert ist, desto besser finden. Ebenso auch Ihren Regenschirm. Kennen Sie sich auf dem Schiff aus? Ich bin doch Schiffsheizer. Sie sind Schiffsheizer? Ja. Ich habe mich so für Technik interessiert. Und ich wäre sicher später Ingenieur geworden, wenn ich nicht nach Amerika hätte fahren müssen. Warum haben Sie denn fahren müssen? Ach was. Es wird schon einen Grund gehabt haben. Jetzt könnte ich auch Heizer werden. Meinen Eltern ist es jetzt ganz gleichgültig, was ich werde. Meine Stelle wird frei. Sie verlassen das Schiff? Jawohl. Wir marschieren heute ab. Warum denn? Gefällt es Ihnen nicht? Ja, das sind die Verhältnisse. Es entscheidet nicht immer, ob es einem gefällt oder nicht. Übrigens haben Sie recht. Es gefällt mir auch nicht. Sie denken wahrscheinlich nicht ernstlich daran, Heizer zu werden. Aber gerade dann kann man es am leichtesten werden. Ich also rate Ihnen entschieden ab. Wenn Sie in Europa studieren wollten, warum wollen Sie es denn hier nicht? Die amerikanischen Universitäten sind ja unvergleichlich besser. Es ist ja möglich. Aber ich habe ja fast kein Geld zum Studieren. Außerdem war ich kein besonders guter Schüler. Der Abschied von der Schule ist mir wirklich nicht schwer geworden. Und die Schulen hier sind vielleicht noch strenger. Englisch kann ich fast gar nicht. Überhaupt ist man hier gegen Fremde so eingenommen, glaube ich. Haben Sie das auch schon erfahren? Na, dann ist gut. Dann sind Sie mein Mann. Sehen Sie, wir sind doch auf einem deutschen Schiff. Es gehört der Hamburg-Amerika-Linie. Warum sind wir nicht lauter Deutsche hier? Warum ist der Obermaschinist ein Rumäne? Er heißt Schubal, das ist doch nicht zu glauben. Und dieser Lumpenhund schindet uns Deutsch auf einem deutschen Schiff. Glauben Sie nicht, dass ich klage, um zu klagen. Ich weiß, dass Sie keinen Einfluss haben und selbst ein armes Bürschchen sind. Aber es ist so arg. Ich habe doch schon auf so vielen Schiffen gedient und habe mich ausgezeichnet, bin belobt worden. War ein Arbeiter nach dem Geschmack meiner Kapitäne. Sogar auf dem gleichen Handelssegler war ich einige Jahre. Und hier auf diesem Kasten, wo alles nach der Schnur eingerichtet ist, wo kein Witz gefordert wird, hier tauge ich nichts. Hier stehe ich dem Schubal immer im Wege. Bin ein Faulpelz, verdient hinausgeworfen zu werden und bekomme meinen Lohn aus Gnade. Verstehen Sie das?
Ich nicht. Das dürfen Sie sich nicht gefallen lassen. Waren Sie schon beim Kapitän? Haben Sie schon bei ihm Ihr Recht gesucht? Ach, gehen Sie lieber weg. Sie hören nicht zu, was ich sage. Und geben mir Ratschläge. Wie soll ich denn zum Kapitän gehen? Das ist die Schiffskapelle. Jetzt ist alles fertig und wir können gehen. Kommen Sie. Jetzt gehe ich ins Büro und werde den Herren meine Meinung sagen. Line, es gibt jetzt Auszahlung. Willst du mit? Warum soll ich mich bemühen? Bring mir das Geld lieber her. Wo hast du denn den schönen Knaben aufgegabelt? Herein! Ich möchte mit dem Herrn Oberkassier reden. Scheren Sie sich sofort aus dem Zimmer. Ich erlaube mir zu sagen, dass meiner Meinung nach dem Herrn Heizer Unrecht geschehen ist. Es ist hier ein gewisser Schubald, der ihm aufsitzt. Er selbst hat schon auf vielen Schiffen, die er Ihnen alle nennen kann, zur vollständigen Zufriedenheit gedient. Ist fleißig, meint es mit seiner Arbeit gut und es ist wirklich nicht einzusehen, warum er gerade auf diesem Schiff, wo doch der Dienst nicht übermäßig schwer ist, wie zum Beispiel auf Handelsseglern, schlecht entsprechen sollte. Es kann daher nur Verleumdung sein, die ihn in seinem Vorwärtskommen hindert und ihn um die Anerkennung bringt, die ihm sonst ganz bestimmt nicht fehlen würde. Ich habe nur das Allgemeine über diese Sache gesagt. Seine besonderen Beschwerden wird er Ihnen selbst vorbringen. Es ist alles Wort für Wort richtig. Kommen Sie her. Der Mann ist ein bekannter Querulant. Er ist mehr in der Kasse als im Maschinenraum. Er hat Schubal, diesen ruhigen Menschen, ganz zur Verzweiflung gebracht. Hören Sie einmal! Sie treiben Ihre Zudringlichkeit doch schon wirklich zu weit. Wie oft hat man Sie schon aus den Auszahlungsräumen hinausgeworfen, wie Sie es mit Ihren ganz
vollständig und ausnahmslos unberechtigten Forderungen verdienen. Wie oft sind Sie von dort in die Hauptkasse gelaufen gekommen? Wie oft hat man Ihnen im Guten gesagt, dass Schubal, Ihr unmittelbarer Vorgesetzter ist, mit dem allein Sie sich als sein Untergebener abzufinden haben. Und jetzt kommen Sie gar noch her, wenn der Herr Kapitän da ist. Schämen sich nicht, sogar ihn zu belästigen, sondern entblöden sich nicht einmal als eingelernten Stimmführer ihrer abgeschmackten Beschuldigungen, diesen Kleinen mitzubringen, den ich überhaupt zum ersten Mal auf dem Schiffe sehe. Hören wir den Mann doch einmal an. Der Schubal wird mir sowieso mit der Zeit viel zu selbstständig. Herr Schubal ist ungerecht. Herr Schubal bevorzugt die Ausländer. Herr Schubal verwies mich aus dem Maschinenraum und ließ mich Klosette reinigen. Was doch gewiss nicht meine Sache war. Sie müssen das klarer erzählen. Der Herr Kapitän kann es nicht würdigen, so wie Sie es ihm erzählen. Mir haben Sie es doch immer so klar dargestellt. Wie heißen Sie denn eigentlich? Herein! Ich komme, weil ich glaube, dass mich der Heizer irgendwelcher Unredlichkeiten beschuldigt. Ein Mädchen aus der Küche sagte mir, sie hätte ihn auf dem Wege hierher gesehen. Herr Kapitän und Sie alle, meine Herren, ich bin bereit, jede Beschuldigung an der Hand meiner Schriften, nötigenfalls durch Aussagen unvoreingenommener und unbeeinflusster Zeugen zu widerlegen. Wollten Sie nicht den jungen Menschen etwas fragen, Herr Jakob? Allerdings, wie heißen Sie eigentlich? Karl Rossmann. Aber dann bin ich ja dein Onkel Jakob. Und du bist mein lieber Neffe. Wie heißen Sie? Begreifen Sie doch, junger Mann, Ihr Glück. Es ist der Senator Edward Jakob, der sich Ihnen als Ihr Onkel zu erkennen gegeben hat. Ich habe allerdings einen Onkel Jakob in Amerika. Aber wenn ich recht verstanden habe, ist Jakob bloß der Zunahme des Herrn Senators. So ist es. Nun, mein Onkel Jakob, welcher der Bruder meiner Mutter ist, heißt aber mit dem Taufnamen Jakob, während sein Zunahme natürlich gleich jene meiner Mutter lauten müsste, welche eine geborene Bendelmeier ist. Meine Herren, ich lebe seit allen den langen Jahren meines amerikanischen Aufenthaltes. Das Wort Aufenthalt passt hier allerdings schlecht für den amerikanischen Bürger, der ich mit ganzer Seele bin. Seit allen den langen Jahren lebe ich also von meinen europäischen Verwandten vollständig getrennt. Aus Gründen, die erstens nicht hierher gehören und die zweitens zu erzählen mich wirklich zu sehr hernehmen würde. Ich fürchte mich sogar vor dem Augenblick, wo ich vielleicht gezwungen sein werde, sie meinem lieben Neffen zu erzählen. Mein lieber Neffe ist nun von seinen Eltern, sagen wir nur das Wort, das die Sache auch wirklich bezeichnet, einfach beiseite geschafft worden, wie man eine Katze vor die Tür wirft, wenn sie ärgert. Ich will durchaus nicht beschönigen, was mein Neffe gemacht hat, dass er so gestraft wurde. Aber sein Verschulden ist ein solches, dass sein einfaches Nennen schon genug Entschuldigungen enthält. Er wurde nämlich von einem Dienstmädchen, Johanna Brummer, einer etwa 35-jährigen Person, verführt. Nun hat diese Brummer von meinem Neffen ein Kind bekommen. Einen gesunden Jungen, welcher in der Taufe den Namen Jakob erhielt. Zweifellos in Gedanken an meine Wenigkeit, welche, selbst in den sicher nur ganz nebensächlichen Erwähnungen meines Neffen, auf das Mädchen einen großen Eindruck gemacht haben muss. Glücklicherweise, sage ich, denn da die Eltern zur Vermeidung der Alimentenzahlung oder sonstigen bis an sie selbst heranreichenden Skandals ihren Sohn, meinen lieben Neffen, nach Amerika haben transportieren lassen. Mit unverantwortlich ungenügender Ausrüstung.
So wäre der Junge ohne die gerade noch in Amerika lebendigen Zeichen und Wunder auf sich allein angewiesen, wohl schon gleich in einem Gässchen im Hafen von New York verkommen. Wenn nicht jenes Dienstmädchen in einem an mich gerichteten Brief, der nach langen Irrfahrten vorgestern in meinen Besitz kam, mir die ganze Geschichte samt Personenbeschreibung meines Neffen und vernünftigerweise auch Namensnennung des Schiffes mitgeteilt hätte. Und jetzt will ich von dir offen hören, ob ich dein Onkel bin oder nicht. Du bist mein Onkel, aber... Wohlgesprochen. Habe ich nicht einen prächtigen Neffen? Ich bin glücklich, Ihren Neffen, Herr Senator, kennengelernt zu haben. Es ist eine besondere Ehre für mein Schiff, dass es den Ort eines solchen Zusammentreffens abgeben konnte. Aber die Fahrt im Zwischendeck war wohl sehr arg. Ja, wer kann denn wissen, wer da mitgeführt wird? Und wir tun alles Mögliche, den Leuten im Zwischendeck die Fahrt möglichst zu erleichtern. Viel mehr, zum Beispiel als die amerikanischen Linien. Aber eine solche Fahrt zu einem Vergnügen zu machen, ist uns allerdings noch immer nicht gelungen. Es hat mir nicht geschadet. Es hat ihm nicht geschadet. Was wird jetzt dem Heizer geschehen? Dem Heizer wird geschehen, was er verdient. Und was der Herr Kapitän für gut erachtet. Ich glaube, wir haben von dem Heizer genug und übergenug, wozu mir jeder der anwesenden Herren sicher zustimmen wird. Darauf kommt es so nicht an. Bei einer Sache der Gerechtigkeit. Missverstehe die Sachlage nicht. Es handelt sich vielleicht um eine Sache der Gerechtigkeit, aber gleichzeitig um eine Sache der Disziplin. Beides. Und ganz besonders das Letztere. Unterliegt hier der Beurteilung des Herrn Kapitäns. So ist es. Wir aber haben überdies den Herrn Kapitän in seinen Amtsgeschäften, die Sie sicher gerade bei der Ankunft in New York unglaublich häufen, so sehr schon behindert, dass es höchste Zeit für uns ist, das Schiff zu verlassen. Um nicht, zum Überfluss auch noch durch irgendwelche höchst unnötige Einmischung, diese geringfügige Zänkerei zweier Maschinisten zu einem Ereignis zu machen. Ich begreife deine Handlungsweise, lieber Neffe, übrigens vollkommen. Aber gerade das gibt mir das Recht, dich eilends von hier fortzuführen. Ich werde sofort ein Boot für Sie flott machen lassen. Warum sagst du denn nichts? Warum lässt du dir alles gefallen? Dir ist ja Unrecht. Geschehen wie keinem auf dem Schiff, das weiß ich genau. Du musst dich aber zur Wehr setzen. Ja und Nein sagen, sonst haben doch die Leute keine Ahnung von der Wahrheit. Du musst mir versprechen, dass du mir folgen wirst, denn ich selbst, das fürchte ich mit vielem Grund, werde dir gar nicht mehr helfen können. Der Heizer scheint dich bezaubert zu haben. Du hast dich verlassen gefühlt. Da hast du den Heizer gefunden und bist ihm jetzt dankbar. Das ist ja ganz löblich. Treibe das aber schon mir zuliebe. Nicht zu weit und lerne deine Stellung begreifen. Du hast es wirklich weit gebracht. Und alles habe ich vor 30 Jahren selbst eingerichtet, musst du wissen. Ich hatte damals ein kleines Geschäft und wenn da im Tag 5 Kisten abgeladen waren,
So war es viel und ich ging aufgeblasen nach Hause. Heute habe ich die drittgrößten Lagerhäuser im Hafen. Und jener Laden ist das Esszimmer und die Gerätekammer der 65. Gruppe meiner Packträger. Das grenzt ja ans Wunderbare. Alle Entwicklungen gehen hier so schnell vor sich. Herr Polunder ist gekommen, um dich auf sein Landgut mitzunehmen, wie wir es gestern besprochen haben. Ich wusste nicht, dass es schon heute sein sollte. Sonst wäre ich schon vorbereitet. Wenn du nicht vorbereitet bist, dann verschieben wir vielleicht den Besuch. Besser für nächstens. Was für Vorbereitungen? Ein junger Mann ist immer vorbereitet. Es ist nicht seinetwegen, aber er müsste immerhin noch in sein Zimmer hinaufgehen und Sie wären aufgehalten. Es ist auch dazu reichlich Zeit. Ich habe auch eine Verzögerung. Vorbedacht und früher Geschäftsschluss gemacht. Du siehst, was für Unannehmlichkeiten dein Besuch schon jetzt veranlasst. Es tut mir leid, aber ich werde gleich wieder da sein. Übereilen Sie sich nicht. Sie machen mir nicht die geringsten Unannehmlichkeiten. Dagegen macht mir Ihr Besuch eine reine Freude. Du versäumst morgen deine Reitstunde. Hast du sie schon abgesagt? Nein, ich wusste ja nicht. Und trotzdem willst du wegfahren? Wir werden auf der Fahrt bei der Reitschule halten und die Sache in Ordnung bringen. Das lässt sich hören. Aber Mack wird dich doch erwarten. Erwarten wird er mich nicht. Aber er wird allerdings hinkommen. Nun also. Aber Clara erwartet ihn auch. Und schon heute Abend. Und sie hat wohl den Vorzug vor Mack. Allerdings. Also lauf schon in dein Zimmer. Zur Englischstunde bist du doch wohl morgen früh wieder hier. Ja, darf er denn nicht? Wenigstens den morgigen Tag draußen bleiben. Ich brächte ihn dann übermorgen früh wieder zurück. Das geht auf keinen Fall. Ich kann sein Studium nicht so in Unordnung kommen lassen. Später, wenn er in einem an und für sich geregelten Berufsleben sein wird, werde ich ihm sehr gern, auch für längere Zeit erlauben, einer so freundlichen und ehrenden Einladung zu folgen. Für einen Abend und eine Nacht steht es aber wirklich fast nicht dafür. Das war auch meine Meinung. Man muss nehmen, was man bekommt. Also ich warte. Es ist merkwürdig, wie ungern er mir die Erlaubnis gegeben hat, Sie zu besuchen. Obwohl Sie doch sein Freund sind. Das hat er ja alles nicht so ernst gemeint. Ihre Erziehung liegt ihm eben am Herzen. Hat er es Ihnen selbst gesagt, dass er das Frühere nicht so ernst gemeint hat? Oh ja. Da ist ja endlich der Herr Jakob. Ich heiße Rossmann. Er ist ja nur Jakobs Neffe. Das ändert nichts an unserer Freude, ihn hier zu haben. Sie sind das Fräulein Clara? Ja. Wir haben übrigens noch einen Gast heute Abend. Herrn Green. Nicht möglich. Wann ist er gekommen? Vor einem Augenblick. Es nützt nichts, nur knapp außerhalb New Yorks zu wohnen. Von Störungen bleibt man nicht verschont. Wir werden unseren Wohnsitz unbedingt noch weiter verlegen müssen. Und sollte ich die halbe Nacht durchfahren müssen, ehe ich nach Hause komme. Aber Herr Green war doch schon sehr lange nicht hier. Warum kommt er dann? Gerade heute Abend. Vielleicht wird er bald wieder weggehen. Oh nein.
Er hat irgendein großes Geschäft für Papa, dessen Besprechung wahrscheinlich lange dauern wird, denn er hat mir schon im Spaß gedroht, dass ich, wenn ich eine höfliche Hauswirtin sein will, bis zum Morgen werde zuhören müssen. Also auch das noch. Dann bleibt er über Nacht. Wo bleibt ihr denn? Kommt! Nach dem Nachtmahl werden wir, wenn es Ihnen recht ist, gleich in meine Zimmer gehen. Und Sie werden dann so freundlich sein, mir Klavier vorzuspielen. Denn Papa hat schon erzählt, wie gut Sie das treffen. Ich aber bin leider ganz unfähig, Musik auszuüben und rühre mein Klavier nicht an, so sehr ich die Musik eigentlich liebe. Sie ist so alt, dass ihr schon der Weg von der Tür zu meinem Tisch schwer fällt und ich mich für so lange in meinen Sessel zurücklehnen kann, wenn ich sie auf diesem Gang beobachten will. Erst vor kurzem habe ich doch gesetzt, dass der Diener die Speisen bis zur Tür des Speisezimmers bringt. Der Weg auch von der Tür zu meinem Tisch gehört ihr, soweit ich sie verstehe. Mein Gott, ist das eine Treue. Ja, es gibt noch Treue auf der Welt. Gefällt es Ihnen denn gar nicht bei uns? Wollen Sie sich hier nicht ein wenig heimisch fühlen? Kommen Sie, ich will den letzten Versuch machen. Die neue elektrische Leitung ist bisher nur unten eingeführt. Wir haben dieses Haus erst vor kurzem gekauft. Da gibt es also auch schon in Amerika alte Häuser. Natürlich. Hier werden Sie schlafen. Was soll denn das? Also wollen Sie mit mir kommen oder nicht? Jetzt wäre ich bald hinausgefallen. Schade, dass es nicht geschehen ist. Jetzt rühr dich, wenn du kannst. Du bist wahnsinnig. Es verlockt mich geradezu riesig, dich zu ohrfeigen. So wie du jetzt da liegst. Ich werde es wahrscheinlich bedauern. Wenn ich es aber tun sollte, so wisse schon jetzt, dass ich es fast gegen meinen Willen tun werde. Und ich werde mich dann natürlich nicht mit einer Ohrfeige begnügen, sondern rechts und links schlagen, bis dir die Backen anschwellen. Und vielleicht bist du ein Ehrenmann, ich möchte es fast glauben, und wirst mit den Ohrfeigen nicht weiterleben wollen und dich aus der Welt schaffen. Aber warum? Bist du auch so gegen mich gewesen? Gefalle ich dir vielleicht nicht? Lohnt es sich nicht, auf mein Zimmer zu kommen? Ich gehe jetzt. Vielleicht bekommst du später Lust, zu mir zu kommen. Die Tür zu meinen Zimmern ist die 4. von dieser Tür ausgerechnet, auf dieser Seite des Ganges. Du gehst also an 3 Türen vorüber und die, zu welcher du dann kommst, ist die richtige. Ich werde nicht gerade auf dich warten, aber wenn du kommen willst, so komm. Erinnere dich,
dass du versprochen hast, mir auf dem Klavier vorzuspielen. Es zieht hier so auf den Gängen. Die Kerze löscht leicht aus, darum habe ich eine Laterne. Ja, eine Laterne ist viel praktischer. Warum zieht es denn hier eigentlich so? Es ist hier eben noch viel zu bauen, besonders in der Nähe der Kapelle, die später unbedingt von dem übrigen Haus abgesperrt werden muss. Ist die Zugluft gar nicht auszuhalten. Wenn ich nicht die Ohren voll Watte hätte, könnte ich nicht bestehen. Da muss ich wohl lauter reden. Nein, Sie haben eine klare Stimme. Die Kapelle ist sehr sehenswert. Wäre sie nicht gewesen, hätte wohl Herr Mack das Haus nicht gekauft. Herr Mack? Ich dachte, das Haus gehöre Herrn Polunder. Allerdings. Aber Herr Mack hat doch bei diesem Kauf den Ausschlag gegeben. Sie kennen Herrn Mack nicht? Oh ja. Aber in welcher Verbindung ist er denn? Mit Herrn Polunder? Er ist der Bräutigam des Fräuleins. Das wusste ich freilich nicht. Setzt Sie das in solches Erstaunen? Ich will es mir nur zurechtlegen. Wenn man solche Beziehungen nicht kennt, kann man ja die größten Fehler machen. Wahrscheinlich dachte man, Sie wüssten es. Es ist ja keine Neuigkeit. Hier sind wir übrigens. Wenn Sie wollen, erwarte ich Sie hier und führe Sie dann in Ihr Zimmer. Ich werde nicht mehr in mein Zimmer zurückgehen. Aber ich denke schon, dass mir Ihre Hilfe noch nötig sein wird. Gut. Ich werde also hier warten. Die Kerze können Sie auch bei mir lassen. Ich bin aber zerstreut. Verzeihen Sie, dass ich störe. Ich hätte eine Bitte, die Sie nicht missverstehen dürfen. Was soll denn das für eine Bitte sein? Sie ist natürlich schon erfüllt. Ich bitte, lassen Sie mich noch jetzt in der Nacht nach Hause. Ich möchte um alles gerne nach Hause. Sie wissen, der Onkel hat mir die Erlaubnis zu diesem Besuch nicht gerne gegeben. Er hat sicher dafür seine guten Gründe gehabt. Ich habe seine Liebe zu mir einfach missbraucht. Und solange meine Englischstudien nicht abgeschlossen sind und ich mich im praktischen Handel nicht genügend umgesehen habe, bin ich gänzlich auf die Güte meines Onkels angewiesen. Sie dürfen nicht glauben, dass ich schon jetzt irgendwo mein Brot anständig und vor allem anderen soll mich Gott bewahren, verdienen könnte. Dazu ist leider meine Erziehung zu unpraktisch gewesen. Darum muss ich, um den Fehler, den ich begangen habe, nur halbwegs wieder gut zu machen, sofort nach Hause gehen. Wollen Sie ihm nicht etwas sagen? Ich wüsste nicht, was ich ihm sagen sollte. Es ist recht lobenswert, dass er zu seinem Onkel zurückkehren will. Und nach menschlicher Voraussicht sollte man glauben, dass er dem Onkel eine besondere Freude damit machen würde. Es müsste denn sein, dass er durch seine Unfolgsamkeit den Onkel schon allzu böse gemacht hat. Bitte, Herr Green, ich höre aus Ihren Worten heraus, dass Sie es auch für das Beste halten, wenn ich gleich zurückkehre. Das habe ich durchaus nicht gesagt. Lieber Herr Rossmann, Sie werden doch nicht glauben, dass ich Sie gegen Ihren Willen hier zurückhalten will. Davon ist ja keine Rede.
Das Automobil kann ich Ihnen zwar nicht zur Verfügung stellen, denn es steht weit von hier in einer öffentlichen Garage. Da ich noch keine Zeit hatte, hier, wo alles erst im Werden ist, eine eigene Garage einzurichten. Der Chauffeur wiederum schläft nicht hier im Haus, sondern in der Nähe der Garage. Ich weiß wirklich selbst nicht wo. Außerdem ist es gar nicht seine Pflicht, jetzt zu Hause zu sein. Seine Pflicht ist es nur, früh zur rechten Zeit hier vorzufahren. Aber das alles wären keine Hindernisse für Ihre augenblickliche Heimkehr. Denn wenn Sie darauf bestehen, begleite ich Sie sofort zur nächsten Station der Stadtbahn. An die Stadtbahn habe ich gar nicht gedacht. Aber keinesfalls dürfen Sie mich begleiten. Es ist auch ganz unnötig. Draußen ist ein Diener, der mich gern zur Station begleiten wird. Jetzt muss ich nur noch meinen Hut suchen. Könnte ich Ihnen nicht mit einer Mütze aushelfen? Vielleicht passt sie Ihnen zufällig. Ich werde Ihnen doch nicht Ihre Mütze wegnehmen. Ich kann ja ganz gut mit unbedecktem Kopf. Gehen, ich brauche gar nichts. Es ist nicht meine. Mütze nehmen Sie nur. Dann danke ich. Sie passt so gut. Also sie passt. Jetzt ist es 11:45. Ehe Sie weggehen, müssen Sie von Fräulein Clara Abschied nehmen. Ich habe Ihnen nämlich tatsächlich, ehe Sie von hier fortgehen, etwas Interessantes zu sagen, was wahrscheinlich auch für Ihre Rückkehr entscheidend sein kann. Nur bin ich leider durch höheren Befehl gebunden, Ihnen vor Mitternacht nichts zu verraten. Ich kann also meine Geschäfte noch mit Herrn Polunder zu Ende besprechen, wobei Ihre Gegenwart nur stören würde. Und Sie können ein hübsches Weilchen mit Fräulein Clara verbringen. Punkt 12 stellen Sie sich dann hier ein, wo Sie das Nötige erfahren werden. Führen Sie diesen jungen Mann zu Fräulein Clara. Nein, Sie müssen zu Fräulein Clara. Sie haben es ja selbst gehört. Ich würde mich nur einen Augenblick hier aufhalten. Erschweren Sie mir die Ausführung meines Auftrages nicht. Kommen Sie doch, junger Herr. Es geht Ihnen nicht alles nach Wunsch. Wer ist auf dem Gang? Sie kommen spät, ich wollte schon schlafen gehen. Sie warten auf mich, knapp vor dieser Tür. Erlauben Sie nur, dass ich mich verabschiede. Denn Punkt 12 muss ich schon unten sein. Was Sie für eilige Geschäfte haben? Könnten Sie nicht doch noch ein wenig Klavier spielen? Ist es nicht, aber schon zu spät? Ich hoffe ja bestimmt noch wiederzukommen. Übrigens, wenn es Ihnen keine besondere Mühe macht, besuchen Sie doch einmal meinen Onkel und schauen bei der Gelegenheit auch in mein Zimmer. Ich habe ein prachtvolles Piano.
Der Onkel hat es mir geschenkt und er will nächstens einen berühmten Lehrer für mich engagieren, denn ich kann noch gar nichts. Sie würden staunen, wie wenig ich kann. Vielleicht sollten Sie jetzt doch spielen. Warten Sie. Verzeihen Sie, ich wurde soeben abberufen und kann nicht mehr warten. Gehen Sie nur. Lassen Sie mir aber die Laterne vor der Tür. Für Ihre guten Dienste. Ich bitte Sie also doch, ein wenig zu spielen. Wollen Sie Noten haben? Danke, ich kann ja Noten nicht einmal vollkommen lesen. Ganz schön. Es hört auch jemand zu. Mack. Servus. Bisher habe ich bloß Ihre Reitkunst gekannt. Ich kann das eine so schlecht wie das andere. Wenn ich gewusst hätte, dass Sie zuhören, hätte ich bestimmt nicht gespielt. Ich ahnte es ja. Darum musste sie Clara aus New York hierher locken. Sonst hätte ich ihr Spiel gar nicht zu hören bekommen. Es ist ja reichlich anfängerhaft, aber immerhin hat es mich sehr erfreut. Ganz abgesehen davon, dass ich das Spiel keines Menschen verachte. Wollen Sie sich aber nicht setzen und noch ein Weilchen bei uns bleiben? Clara, gib ihm doch einen Sessel. Ich danke, ich kann nicht bleiben. So gern ich hier bliebe. Höchste Zeit. Ich habe Ihnen für Mitternacht etwas Interessantes versprochen und bin damit schon da. Vom Onkel. Ich habe es erwartet. Ob Sie es erwartet haben oder nicht, ist mir kolossal gleichgültig. Lesen Sie nur schon. Sind Sie fertig? Ja. Haben Sie mir den Koffer und den Regenschirm mitgebracht? Alles hier. Was ist das eigentlich für ein merkwürdiger Koffer? Es ist der alte Militärkoffer meines Vaters. Er ist sonst ganz praktisch. Hier gebe ich Ihnen noch eine Karte 3. Klasse nach San Francisco. Ich habe diese Reise für Sie beschlossen, weil erstens die Erwerbsmöglichkeiten im Westen für Sie viel bessere sind. Und weil zweitens hier in allen Dingen, die für Sie in Betracht kommen könnten, Ihr Onkel seine Hände im Spiele hat und ein Zusammentreffen unbedingt vermieden werden muss. In Frisco können Sie ganz ungestört arbeiten. Fangen Sie nur ruhig ganz unten an und versuchen Sie sich allmählich hinaufzuarbeiten.
Eines müssen Sie mir noch erklären. Auf dem Umschlag des Briefes steht bloß, dass ich ihn um Mitternacht erhalten soll, wo immer ich angetroffen werde. Warum haben Sie mich also, mit Berufung auf diesen Brief, hier zurückgehalten, als ich um 11:15 von hier fort wollte? Sie gingen dabei über Ihren Auftrag hinaus. Steht vielleicht auf dem Umschlag, dass ich mich ihretwegen zu Tode hetzen soll? Und lässt vielleicht der Inhalt des Briefes darauf schließen, dass die Aufschrift so aufzufassen ist? Hätte ich Sie nicht zurückgehalten, hätte ich Ihnen den Brief eben um Mitternacht auf der Landstraße übergeben müssen. Nein, es ist nicht ganz so. Auf dem Umschlag steht, zu übergeben nach Mitternacht. Wenn Sie zu müde waren, hätten Sie mir vielleicht gar nicht folgen können. Oder ich wäre schon um Mitternacht bei meinem Onkel angekommen, oder es wäre schließlich Ihre Pflicht gewesen, mich in Ihrem Automobil, von dem nicht einmal die Rede war, zu meinem Onkel zurückzubringen, da ich so danach verlangte, zurückzukehren. Besagt nicht die Überschrift ganz deutlich, dass die Mitternacht für mich noch der letzte Termin sein soll. Und Sie sind es, der die Schuld trägt, dass ich ihn versäumt habe. Kein Wort weiter. Würden Sie so liebenswürdig sein, mir den Ausgang zu zeigen und mich dann auf den Weg zu führen, auf dem ich zur nächsten Gastwirtschaft komme? Aber rasch. Sie machen mir nicht wenig Scherereien. Ich heiße Karl Rossmann und bin ein Deutscher. Bitte sagen Sie mir, da wir doch ein gemeinsames Zimmer haben, auch Ihren Namen und Ihre Nationalität. Ich erkläre nur noch gleich, dass ich keinen Anspruch auf ein Bett erhebe, da ich so spät gekommen bin und überhaupt nicht die Absicht habe zu schlafen. Außerdem müssen Sie sich nicht an meinem schönen Kleid stoßen. Ich bin völlig arm und ohne Aussichten. Der da heißt Robinson und ist Irländer. Ich heiße de la Marche. Bin Franzose und bitte jetzt um Ruhe.
Warum sind Sie denn Schlosser geworden, wenn Sie jetzt in die Goldwäschereien wollen? Warum ich Schlosser geworden bin? Doch gewiss nicht deshalb, damit meiner Mutter Sohn dabei verhungert. In den Goldwäschereien ist ein feiner Verdienst. War einmal. Ist noch immer. Wir werden schon in Butterford Stellen erzwingen. Sie sind ein Deutscher, nicht wahr, Kleiner? Ja, ich bin noch nicht lange in Amerika. Also, was wollen Sie denn? Speck, Brot und Bier bitte. Nichts weiter? Nein, danke, aber für 3 Personen. Aber das ist ein Essen für Sträflinge. Das werden wir gleich zusammengestellt haben. Haben Sie noch einen weiten Marsch? Bis nach Butterford. Das ist noch sehr weit. Noch eine Tagereise. Nicht weiter? Oh nein. Warum wollen Sie denn eigentlich im Freien übernachten? Wir haben hier genug Platz. Schlafen Sie bei uns im Hotel. Ich habe mein Gepäck draußen. Das bringen Sie nur her, das ist kein Hindernis. Aber meine Kameraden? Die dürfen natürlich auch hier übernachten. Kommen Sie nur, lassen Sie sich nicht so bitten. Meine Kameraden sind im Übrigen brave Leute, aber sie sind nicht rein. Zu uns kann wirklich der Ärgste kommen. Ich werde also gleich 3 Betten vorbereiten lassen. Ich kann meine Kameraden nicht mitbringen. Ich weiß nicht, warum das unmöglich sein soll, aber wenn Sie es so wollen, dann lassen Sie eben Ihre Kameraden draußen und kommen allein zu uns. Das geht nicht, das geht nicht. Es sind meine Kameraden. Und ich muss bei ihnen bleiben. Sie sind starrköpfig. Man meint es gut mit Ihnen, möchte Ihnen gern behilflich sein und Sie wehren sich mit allen Kräften. Meinen besten Dank für Ihre Freundlichkeit. Welchen Betrag schulde ich Ihnen? Zahlen Sie das erst, bis Sie mir den Strohkorb zurückbringen. Spätestens morgen früh muss ich ihn haben. Bitte. Auf Wiedersehen. Gute Nacht. Sie handeln aber nicht recht. Steht auf! Ihr schlaft und inzwischen waren Diebe da. Fehlt denn etwas? Ich weiß nicht, aber der Koffer ist offen. Sie dürfen eben nächstens nicht so lange fortbleiben. Wir haben Hunger gehabt, haben gedacht, dass Sie in Ihrem Koffer etwas zum Essen haben konnten und haben das Schloss so lange gekitzelt, bis es sich aufgemacht hat. So. Wenn Sie noch essen wollen, dann beeilen Sie sich. Der scheint Launen zu haben. Ich habe keine Launen. Aber ich werde im Hotel übernachten. Und gehe nicht nach Butterford. Essen Sie rasch auf, ich muss den Korb zurückgeben. Siehst du, Robinson, wir haben ihm unser Vertrauen geschenkt, haben ihn einen ganzen Tag mit uns geschleppt, haben dadurch zumindest einen halben Tag verloren. Und jetzt, weil ihn dort im Hotel irgendjemand gelockt hat, verabschiedet sich einfach. Aber weil er ein falscher Deutscher ist, tut er dies nicht offen, sondern sucht sich den Vorwand mit dem Koffer.
Reden Sie nur so weiter und erleichtern Sie mir das Weggehen. Sie haben nichts und das erniedrigt Sie, in meinen Augen nicht im geringsten. Aber Sie missgönnen mir meinen kleinen Besitz und suchen mich deshalb zu demütigen. Das kann ich nicht aushalten. Und nun, nachdem Sie meinen Koffer aufgebrochen haben, entschuldigen Sie sich mit keinem Wort, sondern beschimpfen mich noch und beschimpfen weiter mein Volk. Du, Robinson, wir beneiden ihn, meint er, um seinen Besitz. Ein Tag Arbeit in Butterford. Von Kalifornien gar nicht zu reden. Und wir haben 10-mal mehr, als Sie uns gezeigt haben und als Sie in Ihrem Rockfutter noch versteckt haben mögen. Also nur immer Achtung aufs Maul. Wenn ich noch lange hier bliebe, könnte ich vielleicht noch weitere Überraschungen erleben. Sie scheinen Lust zu haben, mich durchzuprügeln. Alle Geduld hat ein Ende. Sie schweigen besser, Robinson. Im Innern geben Sie mir ja doch recht. Aber nach außen müssen Sie es mit Delamarche halten. Wollen Sie ihn vielleicht bestechen? Fällt mir nicht ein. Ich bin froh, dass ich fortgehe und ich will mit keinem von Ihnen mehr etwas zu tun haben. Die Frau Oberköchin lässt Ihnen sagen, dass sie den Strohkorb, den sie Ihnen geborgt hat, dringend braucht. Hier ist er. Dann lässt sie die Frau Oberköchin fragen, ob Sie es sich nicht überlegt haben und doch vielleicht im Hotel übernachten wollten. Auch die beiden anderen Herren wären willkommen, wenn Sie sie mitnehmen wollen. Die Nacht ist ja heute warm, aber hier auf der Lehne ist es nicht ungefährlich zu schlafen. Man findet öfters Schlangen. Da die Frau Oberköchin so freundlich ist, werde ich Ihre Einladung doch annehmen. Für diesen Fall habe ich den Auftrag, Sie ins Hotel zu führen und Ihr Gepäck zu tragen. Dann warten Sie bitte noch einen Augenblick. Ich kann die Fotografie nicht finden. Was für eine Fotografie? Die Fotografie meiner Eltern. Wir haben keine Fotografie gesehen. Es war keine Fotografie drin, Herr Rossmann. Aber das ist doch unmöglich. Sie lag oben auf. Und jetzt ist sie weg. Wenn Sie doch lieber den Spaß mit dem Koffer nicht gemacht hätten. Jeder Irrtum ist ausgeschlossen. In dem Koffer war keine Fotografie. Sie war mir wichtiger als alles, was ich sonst im Koffer habe. Sie ist nämlich unersetzlich. Ich bekomme keine zweite. Es war das einzige Bild, das ich von meinen Eltern besaß. Vielleicht könnten wir noch die Taschen der Herren untersuchen. Es hilft nicht. Sie haben wahrscheinlich die Fotografie zerrissen und die Stücke weggeworfen. Ich dachte, Sie wären meine Freunde, aber im Geheimen wollten Sie mir nur schaden. Hören Sie einmal. Sollte doch einer von Ihnen die Fotografie noch haben und mir ins Hotel bringen wollen. Er bekommt den ganzen gefüllten Koffer und wird, ich schwöre es, nicht angezeigt. Das ist aber schön, dass Sie nun doch gekommen sind. Und Ihre Kameraden? Wir sind in Unfrieden.
auseinandergegangen. Dann sind Sie also frei. Ja, frei bin ich. Hören Sie, möchten Sie nicht hier im Hotel eine Stelle annehmen, statt so durch die Welt zu bummeln? Dazu scheinen Sie mir nicht gemacht. Hätten Sie zum Beispiel Lust, Liftjunge zu werden? Sagen Sie nur ja und Sie sind es. Wenn Sie ein bisschen herumgekommen sind, werden Sie wissen, dass es nicht besonders leicht ist, solche Stellen zu bekommen. Denn sie sind der beste Anfang, den man sich denken kann. Sie kommen mit allen Gästen zusammen. Man sieht sie immer, man gibt ihnen kleine Aufträge. Kurz, sie haben jeden Tag die Möglichkeit, zu etwas Besserem zu gelangen. Für alles Übrige lassen Sie mich sorgen. Liftjunge möchte ich ganz gerne sein. Sind nicht Sprachenkenntnisse erforderlich? Sie sprechen Deutsch und Englisch. Das genügt vollkommen. Englisch habe ich erst in Amerika in 2,5 Monaten erlernt. Das spricht schon genügend für Sie, wenn ich daran denke, welche Schwierigkeiten mir das Englisch gemacht hat. Das ist allerdings schon seine 30 Jahre her. Gerade gestern habe ich davon gesprochen. Gestern war nämlich mein 50. Geburtstag. Dann wünsche ich Ihnen viel Glück. Das kann man immer brauchen. Aber Sie sind gewiss sehr müde. Kommen Sie. Ich werde Sie in Ihr Zimmer führen. Wir können uns selbst bedienen. Eine Arbeitszeit von 10 bis 12 Stunden ist eben ein wenig zu viel für einen solchen Jungen. Er ist erst vor einem halben Jahr mit seinen Eltern hier angekommen. Er ist ein Italiener. Aber Sie sind ein kräftiger Junge. Also nur Mut. Wären Sie mit Ihrem Kameraden gekommen, dann hätte ich Ihnen in der gemeinsamen Schlafkammer der Hausdiener aufbetten lassen. Aber da Sie allein sind, denke ich, dass es Ihnen hier besser passen wird, wenn Sie auch nur auf einem Sofa schlafen müssen. Morgen als neuer Hotelangestellter werden Sie Ihr eigenes Zimmerchen bekommen. Therese? Bitte, Frau Oberköchin. Wenn du mich früh wecken gehst, so musst du über den Gang gehen. Hier im Zimmer schläft dein Gast. Er ist todmüde. Hast du verstanden? Ja, Frau Oberköchin. Also dann gute Nacht. Gute Nacht wünsche ich. Ich schlafe nämlich seit einigen Jahren ungemein schlecht. Jetzt kann ich ja mit meiner Stellung zufrieden sein und brauche eigentlich keine Sorgen zu haben. Aber es müssen die Folgen meiner früheren Sorgen sein, die mir diese Schlaflosigkeit verursachen. Wenn ich um 3 Uhr früh einschlafe, kann ich froh sein. Da ich aber schon um 5, spätestens um 5:30 wieder auf dem Platze sein muss ich mich wecken lassen, und zwar besonders vorsichtig, damit ich nicht noch nervöser werde, als ich schon bin. Und da weckt mich eben die Therese. Aber jetzt wissen Sie wirklich schon alles und ich komme gar nicht weg. Gute Nacht. Wünschen Sie etwas? Möchten Sie nicht die Tür öffnen? Der Schlüssel steckt auf Ihrer Seite. Bitte, ich muss mich zuerst anziehen. Das ist nicht nötig. Machen Sie auf und legen Sie sich ins Bett. Ich werde ein wenig warten. Gut.
Ich liege schon. Entschuldigen Sie vielmals und verraten Sie mich. Bitte nicht. Ich will Sie auch nicht lange stören. Ich weiß, dass Sie todmüde sind. Werden Sie lange hier bleiben? Es ist noch nicht ganz bestimmt, aber ich denke, ich werde bleiben. Das wäre nämlich sehr gut. Ich bin hier so allein. Die Frau Oberköchin ist doch sehr freundlich zu Ihnen. Sie dürfen nicht glauben, dass ich undankbar bin. Ohne die Frau Oberköchin stünde es ja mit mir viel schlechter. Ich war früher Küchenmädchen hier im Hotel und schon in großer Gefahr, entlassen zu werden. Denn ich konnte die schwere Arbeit nicht leisten. Aber da habe ich wirklich Glück gehabt. Die Frau Oberköchin hat einmal ein Mädchen gebraucht, um die Servietten für ein Bankett herzurichten. Hat sie uns Küchenmädchen heruntergeschickt. Ich war gerade bei der Hand und habe sie sehr zufriedengestellt, denn im Aufbauen der Servietten habe ich mich immer ausgekannt. Und so hat sie mich von da an in ihrer Nähe behalten und allmählich zu ihrer Sekretärin ausgebildet. Dabei habe ich sehr viel gelernt. Gibt es denn so viel zu schreiben? Ach, sehr viel. Das können Sie sich wahrscheinlich gar nicht vorstellen. Allerdings schreibe ich nicht immerfort, sondern habe auch viele Besorgungen in der Stadt zu machen. Ist es eine große Stadt? Sehr groß. Ich gehe nicht gern hin, aber wollen Sie nicht wirklich schon schlafen? Nein, nein, ich weiß ja noch gar nicht, warum Sie hereingekommen sind. Weil ich mit niemandem reden kann. Ich wollte nur sagen, dass die Frau Oberköchin so freundlich zu mir ist, wie es nur meine selige Mutter war. Aber es ist doch ein zu großer Unterschied in unserer Stellung, als dass ich frei mit ihr reden könnte. Und es kommt mir manchmal vor, dass mich meine jetzige Arbeit mehr anstrengt als die frühere, dass ich sie aber nicht einmal so gut verrichte wie die und dass mich die Frau Oberköchin nur aus Mitleid in meiner Stellung hält. Schließlich muss man ja wirklich eine bessere Schulbildung gehabt haben, um Sekretärin zu werden. Es ist eine Sünde, das zu sagen. Aber oft und oft fürchte ich, wahnsinnig zu werden. Um Gottes Willen. Sie dürfen aber der Frau Oberköchin kein Wort davon sagen. Es ist selbstverständlich, dass ich ihr nichts sagen werde. Dann ist es gut. Gleich wie ich Sie gesehen habe, habe ich Vertrauen zu Ihnen gehabt und trotzdem denken Sie, so schlecht bin ich. Habe ich auch Angst gehabt, die Frau Oberköchin könnte Sie an meiner Stelle zum Sekretär machen und mich entlassen. Die Sache ist schon geordnet. Ich werde Liftjunge und Sie bleiben Sekretärin. Diese Schneestürme in den langen, geraden New Yorker Straßen. Geht man gegen den Wind und der dreht sich im Kreise, kann man keinen Augenblick die Augen öffnen. Immerfort zerreibt einem der Wind den Schnee auf dem Gesicht. Man lauft, aber kommt nicht weiter. Es ist etwas Verzweifeltes. Mutter war damals schon 2 Tage ohne Arbeit gewesen. Nicht das kleinste Geldstück war mehr vorhanden. Der Tag war ohne einen Bissen im Freien verbracht worden und in unseren Bündeln schleppten wir nur unbrauchbare Fetzen mit uns herum. Nun war ihr für den nächsten Morgen Arbeit bei einem Bauer in Aussicht gestellt worden, aber sie fürchtete, wie sie mir den ganzen Tag über zu erklären suchte, die günstige Gelegenheit nicht ausnützen zu können. Denn sie hatte schon am Morgen zum Schrecken der Passanten auf der Gasse viel Blut gehustet.
Und ihre einzige Sehnsucht war, irgendwo in die Wärme zu kommen und sich auszuruhen. Und gerade an diesem Abend war es unmöglich, ein Plätzchen zu bekommen. Gewiss hätten wir spät in der Nacht, wo man nicht mehr so Acht gab und niemand mehr unbedingt auf seinem Recht bestand, wenigstens in einen der allgemeinen von Unternehmern vermieteten Schlafsäle uns drängen können. Aber ich verstand es nicht und Mutter wollte keine Ruhe mehr. Am Morgen, dem Beginn eines schönen Wintertags, lehnten wir beide an einer Hausmauer und hatten dort vielleicht ein wenig geschlafen, vielleicht nur mit offenen Augen herumgestarrt. Wir gingen dann weiter durch die sich belebenden Gassen, kamen über eine Brücke und gelangten schließlich gerade zu jenem Bau, zu dem Mutter für jenen Morgen bestellt war. Sie sagte mir nicht, ob ich warten oder weggehen solle. Ich setzte mich also auf einen Ziegelhaufen und sah zu, wie sie ihr Bündel aufschnürte. Einen bunten Fetzen herausnahm und damit ihr Kopftuch umband, das sie während der ganzen Nacht getragen hatte. Ohne sich in der Bauhütte zu melden, wie dies üblich war, und ohne jemanden zu fragen, stieg sie eine Leiter hinauf, als wisse sie schon selbst, welche Arbeit ihr zugeteilt war. Ich wunderte mich darüber, da die Handlangerinnen gewöhnlich nur unten mit einfachen Arbeiten beschäftigt werden. Ich dachte daher, sie wolle eine besser bezahlte Arbeit ausführen und lächelte verschlafen zu ihr hinauf. Der Bau war noch nicht hoch gediehen. Wenn auch schon die hohen Gerüststangen für den weiteren Bau. Allerdings noch ohne Verbindungshölzer zum blauen Himmel ragten. Oben umging sie geschickt die Maurer, die Ziegel auf Ziegel legten und sie unbegreiflicherweise nicht zur Rede stellten. Sie hielt sich vorsichtig an einem Holzverschlag, der als Geländer diente. Nun kam sie aber zu einem kleinen Ziegelhaufen, vor dem das Geländer und wahrscheinlich auch der Weg aufhörte. Sie hielt sich nicht daran, ging auf den Ziegelhaufen los. Ihre Geschicklichkeit schien sie verlassen zu haben. Sie stieß den Ziegelhaufen um und fiel über ihn. Hinweg in die Tiefe. Viele Ziegel rollten ihr nach. Und eine ganze Weile später löste sich irgendwo ein schweres Brett los und krachte auf sie nieder. Nun liefen die Leute von allen Seiten zusammen. Und oben vom Bau rief irgendein Mann zornig etwas hinunter. Guten Abend, Herr Rossmann. Ich bin es, Robinson. Sie haben sich aber verändert. Ja, es geht mir gut. Sie trinken aber. Das ist nur zur Stärkung, wenn ich auf einem Wege bin. Ich will Sie ja nicht mehr bessern. Wollen Sie, Rossmann, nicht einmal zu uns kommen? Wir haben es jetzt sehr fein. Wir wohnen mit Brunelda zusammen, einer herrlichen Sängerin. Laden Sie mich ein. Oder de la Marche. Ich und de la Marche. Wir sind darin einig. Dann sage ich Ihnen und bitte Sie, de la Marche das Gleiche auszurichten. Unser Abschied war, wenn es nicht schon an und für sich klar gewesen sein sollte, ein endgültiger. Sie beide haben mir mehr Leid getan,
als irgendjemand. Wir sind doch Ihre Kameraden. Und nun haben Sie hier eine so schöne Position. Könnten Sie mir einiges Geld überlassen? Sie haben wohl von de la Marche den Auftrag bekommen, Geld mitzubringen. Gut, ich gebe Ihnen Geld. Aber nur unter der Bedingung, dass Sie sofort von hier fortgehen und niemals mehr mich hier besuchen. Hier bin ich im Dienst und habe keine Zeit für Besuche. Wollen Sie also das Geld unter dieser Bedingung? Ja oder nein? Rossmann, mir ist sehr schlecht. Zum Teufel! Ich werde nicht weggehen können, ich werde hier sterben. Sie können sich nicht vorstellen, wie schlecht mir ist. Wenn ich hier so sitze, kann ich es noch ertragen. Aber aufstehen kann ich nicht. Robinson, wenn Sie wollen, dass ich mich Ihrer annehme, dann strengen Sie sich aber an. Sie sind wirklich ein guter Junge. Ich will ja alles tun, was Sie für recht halten. Du musst mich bitte hier ein kleines Weilchen vertreten. Okay. Ja, wo bist du denn gewesen, Rossmann? Warum bist du weggegangen? Warum hast du es nicht gemeldet? Aber ich habe ihm doch gesagt, dass er mich ein Weilchen vertreten soll. Das genügt doch nicht. Weißt du denn nicht, dass man auch die kürzeste Abwesenheit während des Dienstes im Büro des Oberkellners melden muss? Ich hätte dich schon gerne vertreten. Nun? Nun, da geht gerade der Oberkellner vorüber, fragt mich, wo du steckst. Ich habe keine Ahnung davon, denn du hast mir ja gar nicht gesagt, wohin du gehst. Und so telefoniert er gleich in den Schlafsaal, dass sofort ein anderer Junge herkommen soll. Natürlich habe ich gesagt, dass du mich um deine Vertretung gebeten hast, aber du kennst ihn wahrscheinlich noch nicht. Ich soll dir ausrichten, dass du sofort ins Büro kommen sollst. Also halte dich lieber nicht auf und lauf hin. Vielleicht verzeiht er es dir noch. Es ist das erste Mal gewesen, dass ich meinen Posten verlassen habe. Das ist immer so, nur glaubt man es nicht. Du musst dir eine gute Entschuldigung ausdenken. Auf keinen Fall sagen, dass dir plötzlich schlecht geworden ist. Da lacht er dich aus. Da ist schon besser, du sagst, ein Gast hat dir irgendeine eilige Bestellung an einen anderen Gast aufgegeben und du weißt nicht mehr, wer der erste Gast war. Und den zweiten hast du nicht finden können. Na, es wird nicht so schlimm werden. Du hast deinen Posten ohne Erlaubnis verlassen. Weißt du, was das bedeutet? Das bedeutet Entlassung. Ist dir vielleicht plötzlich schlecht geworden? Nein. Also nicht einmal schlecht ist dir geworden. Ich habe nicht gewusst, dass man um Erlaubnis bitten muss. Das ist köstlich. Da, lies. Ich kenne den Paragraphen.
Ich habe ja die Dienstordnung bekommen und genau gelesen. Aber gerade eine solche Bestimmung, die man niemals braucht, vergisst man. Ich habe niemals meinen Posten verlassen. Dafür wirst du ihn jetzt verlassen. Ich kenne dich übrigens auch schon. Du bist der einzige Junge, welcher mich grundsätzlich nicht grüßt. Was bildest du dir eigentlich ein? Jeder, der an der Portierloge vorübergeht, muss mich grüßen. Herr Oberportier, ich grüße Sie ganz gewiss. Ich habe Sie jeden Tag, einige Mal gegrüßt. Aber natürlich nicht jedes Mal, wenn ich Sie gesehen habe, da ich doch täglich 100 Mal an Ihnen vorüberkomme. Du hast mich jedes Mal zu grüßen. Jedes Mal ohne Ausnahme. Du hast mich immer mit Oberportier anzureden und nicht mit Sie. Und alles das jedes Mal und jedes Mal. Jetzt siehst du wohin. Ein solches Benehmen führt in deiner nächsten Stellung. Wirst du es schon verstehen, den Portier zu grüßen. Und wenn es auch nur vielleicht in einer elenden Spelunke sein wird. Es meldet sich niemand. Sie ist gewiss schon wach. Hier, Oberkellner Isbari. Guten Morgen, Frau Oberköchin. Ich habe Sie doch nicht am Ende geweckt. Das tut mir sehr leid. Ja, aber es tut mir aufrichtig leid, dass ich Sie erschreckt habe. Nein, tatsächlich. Es gibt für mich keine Entschuldigung, besonders bei der Geringfügigkeit der Sache, wegen deren ich Sie sprechen will. Aber natürlich habe ich Zeit. Bitte sehr. Ich bleibe am Telefon, wenn es Ihnen recht ist. Sie muss im Nachthemd zum Telefon gelaufen sein. Ich habe sie wirklich geweckt. Ja, also meine kleine Anfrage. Es ist da ein Liftjunge namens... Karl Rossmann. Also namens Karl Rossmann. Wenn ich mich recht erinnere, so haben Sie sich für ihn ein wenig interessiert. Leider hat er Ihre Freundlichkeit schlecht belohnt. Er hat ohne Erlaubnis seinen Posten verlassen. Und ich habe ihn daher soeben entlassen. Ich hoffe, Sie nehmen die Sache nicht tragisch. Wie meinen Sie? Entlassen, ja entlassen. Aber ich sagte Ihnen doch, dass er seinen Posten verlassen hat. Nein, da kann ich Ihnen wirklich nicht nachgeben, liebe Frau Oberköchin. Es handelt sich um meine Autorität. Da steht viel auf dem Spiel. So ein Junge verdirbt mir die ganze Bande. Nein, ich kann Ihnen den Gefallen nicht tun. Er wird entlassen. Nein, Frau Oberköchin, er wird zu keiner anderen Arbeit versetzt. Er ist vollständig unbrauchbar. Ich sage das ganz offen, trotzdem der verstockte Junge ein paar Schritte vor mir steht. Übrigens laufen ja auch sonst Beschwerden gegen ihn ein. Der Oberportier zum Beispiel. Ja, Feodor. Ja, beklagt sich über die Unhöflichkeit und Frechheit dieses Jungen. Wie, das soll nicht genügen. Ja, liebe Frau Oberköchin, Sie verleugnen wegen dieses Jungen Ihren Charakter. Nein, so dürfen Sie mir nicht zusetzen. Er läuft jede dienstfreie Nacht in die Stadt. Liebe Frau Oberköchin, aufrichtig gesagt, ich hätte nicht geglaubt, dass Sie eine so schlechte Menschenkennerin sind. Eben erfahre ich etwas über Ihren Engelsjungen, was Ihre Meinung über ihn gründlich ändern wird. Und es tut mir fast leid, dass gerade ich es Ihnen sagen muss. Dieser feine Junge also, den Sie ein Muster von Anstand nennen, lässt keine dienstfreie Nacht vergehen, ohne in die Stadt zu laufen, aus der er erst am Morgen wiederkommt. Ja, Frau Oberköchin, das ist durch Zeugen bewiesen. Durch einwandfreie Zeugen. Ja, können Sie mir nun vielleicht sagen, wo er das Geld zu diesen Lustbarkeiten hernimmt und wie er die Aufmerksamkeit für seinen Dienst behalten soll? Bitte sehr, Frau Oberköchin. Aber Herr Oberkellner, ich bin jede dienstfreie Nacht im Schlafsaal.
Das können alle Jungen bestätigen. Wenn ich nicht schlafe, lerne ich kaufmännische Korrespondenz. Aber aus dem Schlafsaal rühre ich mich. Keine Nacht, das ist ja leicht zu beweisen. Der Herr Oberportier verwechselt mich offenbar mit jemand anderem und jetzt verstehe ich auch, warum er glaubt, dass ich ihn nicht grüße. Wirst du sofort schweigen? Ich soll dich mit jemand anderem verwechseln? Ja, dann kann ich nicht mehr Oberportier sein, wenn ich die Leute verwechsle. Hören Sie nur, Herr Ispary, dann kann ich nicht mehr Oberportier sein. Lass, Feodor. Die Sache ist ja ganz einfach. Auf seine Unterhaltungen in der Nacht kommt es in erster Reihe gar nicht an. Er möchte ja vielleicht vor seinem Abschied noch irgendeine große Untersuchung über seine Nachtbeschäftigung verursachen wollen. Also, das machen wir lieber nicht. Die Oberköchin, diese gute Frau, hat er schon zum Narren gehalten und damit soll es genug sein. Ich will nichts weiter hören! Das ist unerhört, ich komme sofort. Bitte, Feodor, halt mal diesen Burschen ein wenig. Wir werden noch mit ihm zu reden haben. Ob ich ihn jetzt nur nicht verwechsle, ob ich ihn jetzt nur nicht verwechsle. Herr Oberportier, bitte lassen Sie ihn doch sofort frei. Sie machen ihm ja Schmerzen. Die Frau Oberköchin wird gleich persönlich kommen und dann wird man schon sehen, dass ihm in allem Unrecht geschieht. Lassen Sie ihn los. Was kann es Ihnen denn für ein Vergnügen machen, ihn zu quälen? Befehl, kleines Fräulein, Befehl. Bitte, Therese, bleib nicht hier. Geh hinauf. Ich werde mich dann von dir verabschieden kommen. Aber Rossmann, was fällt dir denn ein? Du wirst schön bei uns bleiben. Lassen Sie ihn doch los. Er ist doch kein Raubmörder. Karl, bitte komm näher. Vor allem will ich dir sagen, dass ich noch vollständiges Vertrauen zu dir habe. Auch der Herr Oberkellner ist ein gerechter Mann, dafür bürge ich. Wir beide wollen dich im Grunde gerne hier behalten. Vergiss also, was man dir bis jetzt hier gesagt hat. Vor allem, was dir vielleicht der Herr Oberportier gesagt hat, musst du nicht besonders schwer nehmen. Er ist zwar ein aufgeregter Mann, was bei seinem Dienst kein Wunder ist, aber hat auch Frau und Kinder und weiß, dass man einen Jungen, der nur auf sich angewiesen ist, nicht unnötig plagen muss, sondern dass das schon die übrige Welt genügend besorgt. Ich sage das, damit du jetzt unbeirrt antwortest, was du übrigens wahrscheinlich auch sonst getan hättest, wie ich dich zu kennen glaube. Die Sache Ihres Schützlings wird immerfort ärger, Frau Oberköchin. Hören Sie, im Schlafsaal der Jungen ist in einem Bett sorgfältig zugedeckt ein wildfremder, schwer betrunkener Mann aufgefunden worden. Man hat ihn natürlich geweckt und wollte ihn wegschaffen. Da hat dieser Mann aber einen großen Radau zu machen angefangen. Immer wieder herumgeschrien, der Schlafsaal gehöre dem Karl Rossmann, dessen Gast er sei, der ihn hergebracht habe und der jeden bestrafen werde, der ihn anzurühren wagen würde. Im Übrigen müsse auch deshalb auf den Karl Rossmann warten, weil ihm dieser Geld versprochen habe und es nur holen gegangen sei. Achten Sie bitte darauf, Frau Oberköchin. Geld versprochen habe und es holen gegangen sei. Du kannst auch Acht geben, Rossmann. Der Mann hat weiterhin gesagt, dass Sie beide nach deiner Rückkunft bei irgendeiner Sängerin einen Nachtbesuch machen werdet. Und wie die Jungen eben schon sind, haben sie den Mann zuerst ausgelacht, haben dann mit ihm Streit bekommen und er ist einfach niedergeboxt worden. So. Also sprich doch bitte ein Wort, Rossmann. Es ist wahr, dass ich den Mann in den Schlafsaal gebracht habe. Ich konnte mir nicht anders helfen. Der Mann ist mein Kamerad von früher her. Er kam hierher, um mir einen Besuch zu machen, war aber so betrunken, dass er nicht wieder allein fortgehen konnte. Es ist ja ganz recht seinem Saufbruder. Muss man helfen. Schuld, also bin ich. Schuld bin ich. Nur daran, dass ich den Mann, er heißt Robinson, ist ein Irländer, in den Schlafsaal gebracht habe.
Alles andere, was er gesagt hat, hat er aus Betrunkenheit gesagt und es ist nicht richtig. Du hast ihm also kein Geld versprochen? Ja, Geld habe ich ihm versprochen, weil er mich darum gebeten hat. Aber ich wollte es nicht holen, sondern ihm das Trinkgeld geben, das ich heute Nacht verdient hatte. Du verrennst dich immer mehr. Zuerst hast du dem Mann nicht einmal den Namen Robinson, glaube ich dir. So hat, seitdem es ein Irland gibt, kein Irländer geheißen. Zuerst also hast du ihn nur in den Schlafsaal gebracht. Geld aber hast du ihm zuerst nicht versprochen. Dann wieder, wenn man dich überraschend fragt, hast du ihm Geld versprochen. Und zuerst wolltest du das Geld nicht holen, sondern ihm dein heutiges Trinkgeld geben. Dann aber zeigt sich, dass du dieses Geld noch bei dir hast. Also offenbar doch noch anderes Geld holen wolltest. Schließlich wäre es ja nichts Besonderes, wenn du für ihn aus deinem Koffer hättest Geld holen wollen. Dass du es aber leugnest, das ist etwas Besonderes. Ebenso, wie du verschweigen willst, dass du den Mann erst hier im Hotel betrunken gemacht hast, woran ja nicht der geringste Zweifel ist. Denn du selbst hast zugegeben, dass er allein gekommen ist, aber nicht allein weggehen konnte. Und er selbst hat ja im Schlafsaal herumgeschrien, dass er dein Gast ist. Fraglich also bleiben jetzt nur noch zwei Dinge. Erstens, wie hast du dir den Zutritt zu den Vorratskammern verschafft? Und zweitens, wieso hast du verschenkbares Geld angesammelt? Er antwortet nicht. Es ist das Vernünftigste, was er tun kann. Sag doch, Therese, habe ich deiner Meinung nach etwas für ihn zu tun versäumt? Frau Oberköchin, ich glaube nicht, dass ich Ihnen irgendwie Schande gemacht habe. Und nach genauer Untersuchung müsste das auch jeder andere finden. Jeder andere? Das ist eine Spitze gegen Sie, Herr Isbari. Nein, Karl. Nein, nein, das wollen wir uns nicht einreden. Gerechte Dinge haben auch ein besonderes Aussehen. Und das hat, ich muss es gestehen, deine Sache nicht. Ich bin noch froh, dass der Herr Oberkellner keine Untersuchung einleiten will. Niemand soll erfahren, wie und womit du den Mann bewirtet hast. Wie konntest du mir, Karl, alle diese Dinge verbergen? Wenn es dir im allgemeinen Schlafsaal vielleicht unerträglich war und du zuerst aus diesem unschuldigen Grunde mit deinem Nachtschwärmen angefangen hast, warum hast du denn kein Wort gesagt? Du weißt, ich wollte dir ein eigenes Zimmer verschaffen. Du musst nun unbedingt aus dem Hotel, und zwar so schnell als möglich. Denn sonst wäre vielleicht eine Untersuchung unausweichlich. Geh direkt in die Pension Brenner. Sie werden dich auf meine Empfehlung hin umsonst aufnehmen. Deinen Koffer werde ich dir gleich nachschicken. Heute bleib zu Hause und überlege deine Angelegenheit. Morgen komme ich zu Brenner und wir werden zusehen, was wir weiter für dich machen können. Verlassen werde ich dich nicht. Das sollst du jedenfalls schon heute wissen. Frau Oberköchin, Frau Oberköchin. Bist du denn gar nicht froh, dass alles so gut ausgefallen ist? Oh ja. Rossmann, ich habe dir etwas auszurichten. Der Mann wälzt sich im Gang und will sich nicht wegschaffen lassen. Sie wollten ihn ins Krankenhaus bringen lassen, aber er wehrt sich und behauptet, du würdest niemals dulden, dass er ins Krankenhaus kommt. Man soll ein Automobil nehmen und ihn nach Hause schicken. Du würdest das Automobil bezahlen. Willst du? Der Mann hat Vertrauen zu dir. Ich soll dich auch fragen, ob du mitfahren willst. Er wird nicht mitfahren. Also, Rossmann, du bist auf der Stelle entlassen. Die Gründe deiner Entlassung kann ich gar nicht laut aussprechen, denn sonst müsste ich dich einsperren lassen. Jetzt geh, zieh dich um, übergib deine Livree und verlasse sofort, aber sofort das Haus. Komm einmal her. Lassen Sie mich, ich will mit Ihnen nichts mehr zu tun haben. Das genügt nicht, um fortzukommen. Ich kann schreiben. Und ich kann dir den Mund stopfen. Ich will nur,
deine Taschen durchsuchen. Ich bin zwar überzeugt, dass ich nichts finden werde, aber durchsucht worden musst du sein. Jetzt ist aber genug. Rossmann, warum lässt du mich denn so lange warten? Ich möchte dir wünschen, dass du gesehen hättest, wie ich aus der Nase geblutet habe. Meine Weste ist ganz verdorben. Die habe ich überhaupt dort gelassen. Meine Hosen sind zerfetzt, ich bin in Unterhosen. Was wird aus mir werden? Rossmann, Rossmannchen, warum habe ich dich nur besuchen müssen? Wohnst du wirklich hier? Dann kann ich also gehen. In Hemdärmeln? Ich werde mir schon noch einen Rock verdienen. Etwas musst du ihm noch geben. Ich habe ja dort so lange auf dich warten müssen. Ja, freilich. Ich kann mich nur an Sie halten. Von diesem kranken Mann kann ich nichts verlangen. Ja. Wenn ich nur noch etwas hätte. Also da seid ihr. Nun? Robinson ist ein wenig marot. Aber wenn er sich Mühe gibt, wird er schon die Treppen hinaufgehen können. Der Chauffeur hier will noch eine Nachzahlung zum Fahrtgeld, das ich schon bezahlt habe. Und jetzt gehe ich, lebt wohl. Du gehst nicht. Ich gehe doch. Ich sage, du bleibst. Wie heißt du? Karl Rossmann. Rossmann? Zeig deine Ausweispapiere. Du hast also keine Ausweispapiere? Bei mir nicht. Das ist schlimm. Hast du irgendeinen Verdienst? Ich war Liftjunge. Du warst Liftjunge? Bist es also nicht mehr und wovon lebst du denn jetzt? Jetzt werde ich mir eine neue Arbeit suchen. Ja, bist du denn jetzt entlassen worden? Ja, vor einer Stunde. Plötzlich? Ja. Und ohne Rock? Bist du entlassen worden? Nun ja. In welchem Hotel warst du denn angestellt? Er war im Hotel Occidental angestellt. Nein! Es ist nicht wahr. Sie kennen wohl den Jungen. Besser als mir lieb ist. Ich habe ihm zu seiner Zeit viel Gutes getan. Er aber hat sich dafür sehr schlecht bedankt. Er scheint ein verstockter Junge zu sein. Das ist er. Aber es ist das noch nicht seine schlechteste Eigenschaft. So? Ja, das ist ein feiner Hecht. Wir schleppten ihn mit uns, ließen ihn mit uns leben, erklärten ihm alles, wollten ihm einen Posten verschaffen, dachten trotz aller Anzeichen, die dagegen sprachen, noch einen brauchbaren Menschen aus ihm zu machen. Da verschwand er einmal. In der Nacht. War einfach weg. Und das unter Begleitumständen, die ich lieber verschweigen will. War es so? Oder nicht? Danke für die Auskunft. Jedenfalls werde ich ihn mitnehmen und dem Hotel Occidental zurückgeben lassen. Dürfte ich die Bitte stellen, mir den Jungen vorläufig zu überlassen? Ich hätte einiges mit ihm in Ordnung zu bringen. Ich verpflichte mich, ihn dann selbst ins Hotel zurückzufahren. Hier ist meine Visitkarte. Das kann ich nicht tun. Ich muss erfahren, warum er plötzlich entlassen worden ist. Aber er ist doch gar nicht entlassen. Im Gegenteil. Er hat ja dort einen guten Posten. Immerfort steckt er beim Oberkellner bei der Oberköchin und ist Vertrauensperson. Entlassen ist er auf keinen Fall. Ich weiß nicht, warum er das gesagt hat. Wie kann er denn entlassen sein? Ich habe mich im Hotel schwer verletzt und da hat er den Auftrag bekommen, mich nach Hause zu schaffen. Und weil er gerade ohne Rock war, ist er eben ohne Rock mitgefahren. Ich konnte nicht noch warten, bis er den Rock holt. Nun, also? Ist es aber auch wahr? Und wenn es wahr ist, warum gibt der Junge vor, entlassen zu sein? Haltet ihn!
Du bist aber ordentlich hergenommen. Jetzt geht es schon. Dann also los. Die Wohnung liegt ja sehr hoch, aber auch das hat seine Vorteile. Ich habe es mir ja gedacht. La Marche bringt ihn. Schläft sie? Ich glaube nicht, aber ich habe doch lieber gewartet, bis du kommst. Man sieht sie nicht genau, der Vorhang ist heruntergelassen. Sie liegt auf dem Kanapee, vielleicht schläft sie. Ist sie denn krank? Krank? Er kennt sie ja nicht. Der Marsch? Ja, können wir eintreten? Oh ja. Das ist eine Hitze, der La Marche. Soll ich den Vorhang vielleicht hinaufziehen lassen? Nur das nicht. Dann wird es ja noch ärger. Warte, ich werde... Ist dir ein wenig bequemer. Machen. Wer ist das? Warum starrt er mich so an? Es ist nur der Junge, den ich zu deiner Bedienung mitgebracht habe. Aber ich will doch niemanden haben. Warum bringst du mir fremde Leute in die Wohnung? Aber die ganze Zeit wünschst du dir doch eine Bedienung. Ach, de la Marche. Du verstehst mich nicht und verstehst mich nicht. Dann verstehe ich dich also wirklich nicht. Aber es ist ja nichts geschehen. Wenn du willst, geht er augenblicklich fort. Wenn er schon einmal hier ist, soll er bleiben. Ich danke Ihnen jedenfalls dafür, dass Sie mich ein wenig noch hier lassen wollen. Ich bin schrecklich müde. Ich weiß gar nicht recht, wo ich bin. Wenn ich aber ein paar Stunden geschlafen habe, können Sie mich ohne jede sonstige Rücksichtnahme fortschicken und ich werde gerne gehen. Du kannst überhaupt hier bleiben. Platz haben wir ja in Überfluss, wie du siehst. Du musst also fortgehen. Nein, er soll bleiben. De la Marche, ich halte es vor Hitze. Nicht aus, ich brenne. Ich muss mich ausziehen, ich muss baden. Schick die zwei aus dem Zimmer. Sie sind mir eine Last. Sie liegen mir auf der Brust. Wenn ich jetzt umkomme, ist es ihretwegen. Ihr müsst beide auf den Balkon. Siehst du, Rossmann, so muss man sich sein Essen aufheben, wenn man nicht verhungern will. Du. Ich bin ganz beiseite geschoben, das macht der Brunelda solchen Spaß. Es muss ihr nur etwas einfallen. Einmal will sie sich kämmen, einmal will sie das Mieder öffnen, einmal will sie es anziehen. Und da werde ich immer auf den Balkon geschickt. Früher habe ich öfters den Vorhang ein wenig weggezogen und durchgeschaut. Aber seitdem einmal de la Marche bei einer solchen Gelegenheit, ich weiß genau, dass er es nur auf Bruneldas Bitte tat, mir mit der Peitsche einige Male ins Gesicht geschlagen hat, wage ich nicht mehr durchzuschauen. Und so liege ich dann hier auf dem Balkon und habe kein Vergnügen außer dem Essen. Warum bleibst du denn hier, wenn man dich so behandelt?
Verzeih, Rossmann, du fragst nicht sehr gescheit. Du wirst schon auch noch hier bleiben. Und wenn man dich noch ärger behandelt. Nein, ich gehe bestimmt weg und womöglich noch heute Abend. Ich bleibe nicht bei euch. Wie willst du denn zum Beispiel das anstellen? Heute Abend wegzugehen, wenn du nicht einmal ins Zimmer hineingehen darfst? Warum dürfen wir denn nicht hineingehen? Nun, solange es nicht geläutet hat, dürfen wir nicht hineingehen. Früher habe ich immer fragen dürfen, ob ich schon hineingehen darf, und man hat mir, je nach den Umständen, Ja oder Nein geantwortet. Aber dann habe ich das wahrscheinlich zu sehr ausgenützt und zu oft gefragt. Brunelda konnte das nicht ertragen, und so wurde bestimmt, dass ich nicht mehr fragen darf, sondern dass, wenn ich hineingehen kann, auf die Tischglocke gedrückt wird. Also, geläutet hat es heute noch nicht. Und wenn es einmal so lange nicht läutet, dann kann es noch sehr lange dauern. Ja, aber was für dich gilt, muss doch noch nicht für mich gelten. Überhaupt gilt so etwas nur für den, der es sich gefallen lässt. Ist denn das ein Leben? Wäre es da nicht in Butterford besser, wohin ihr zuerst wolltet? Oder gar in Kalifornien, wo du Freunde hast? Ja, das konnte niemand voraussehen. Auf dein Wohl. Lieber Rossmann, wir waren ja damals, wie du uns so gemein hast sitzen lassen, sehr schlecht daran. Arbeit konnten wir an den ersten Tagen keine bekommen. De la Marche übrigens wollte keine Arbeit. Er hat sich nur so herumgetrieben, aber es war schon fast Abend, da hatte er nur ein Damenportemonnaie mitgebracht. Dann sagte er, wir sollten in die Wohnungen betteln gehen. Bei dieser Gelegenheit kann man natürlich manches Brauchbare finden. Wir sind also betteln gegangen. Und ich habe, damit es besser aussieht, vor den Wohnungstüren gesungen. Und wie schon de la Marche immer Glück hat, als wir einmal vor einer Wohnung gestanden sind, einer sehr reichen Wohnung im Parterre, und an der Tür der Köchin und dem Diener etwas vorgesungen haben, da kommt die Dame, der diese Wohnung gehört, eben Brunelda die Treppe herauf. Sie war vielleicht zu stark geschnürt und konnte die paar Stufen gar nicht heraufkommen. Aber wie schön sie ausgesehen hat. Sie hat ein ganz weißes Kleid und einen roten Sonnenschirm gehabt. Natürlich ist das Mädchen und der Diener gleich ihr entgegengelaufen und haben sie fast hinaufgetragen. Wir sind rechts und links von der Tür gestanden und haben salutiert. Sie ist ein wenig stehen geblieben, weil sie noch immer nicht genug Atem hatte, und nun weiß ich nicht, wie das eigentlich geschehen ist. Ich war durch das Hungern nicht ganz bei Verstand und sie war eben in der Nähe noch schöner. Kurz, ich habe sie ein bisschen hinten angerührt, aber ganz leicht, weißt du, nur so angerührt. Natürlich kann man das nicht dulden, dass ein Bettler eine reiche Dame anrührt. Es war ja fast keine Berührung, aber schließlich war es eben doch eine Berührung. Wer weiß, wie schlimm das ausgefallen wäre, wenn mir nicht de la Marche sofort eine Ohrfeige gegeben hätte. Und zwar eine solche Ohrfeige, dass ich sofort meine beiden Hände für die Wange brauchte. Sagtest du nicht, dass Brunelda eine Sängerin ist? Freilich ist sie eine Sängerin und eine große Sängerin. Aber das wussten wir natürlich damals noch nicht. Wir sahen nur, dass es eine reiche und sehr feine Dame war. Sie tat, als wäre nichts geschehen. Immerfort hat sie den de la Marche angesehen, der ihr wieder, wie er das schon trifft, gerade in die Augen zurückgeschaut hat. Darauf hat sie zu ihm gesagt, komm mal auf ein Weilchen herein, und hat mit dem Sonnenschirm in die Wohnung gezeigt. Dann sind sie beide hineingegangen und die Dienerschaft hat hinter ihnen die Tür zugemacht. Mich haben sie draußen vergessen und da habe ich mich auf die Treppe gesetzt, um de la Marche zu erwarten. Aber statt des de la Marche ist der Diener herausgekommen und hat mir eine ganze Schüssel Suppe herausgebracht. Eine Aufmerksamkeit des de la Marche, sagte ich mir. Der Diener blieb, noch während ich aß, ein Weilchen bei mir stehen und erzählte mir einiges über Brunelda. Sie war eine geschiedene Frau. Ihr Mann, ein Kakaofabrikant, liebte sie zwar noch immer, aber sie wollte von ihm nicht das Geringste hören. Er kam sehr oft in die Wohnung, immer sehr elegant, wie zu einer Hochzeit angezogen. Aber der Diener wagte, trotz der größten Bestechung, nicht Brunelda zu fragen, ob sie ihn empfangen wollte. Denn er hatte einige Male schon gefragt. Und immer hatte ihm Brunelda
das, was sie gerade bei der Hand hatte, ins Gesicht geworfen. Was hat ihr denn der Mann getan? Das weiß ich eigentlich nicht. Ich glaube aber nichts Besonderes. Wenigstens weiß er es selbst nicht. Ich habe ja schon manchmal mit ihm darüber gesprochen. Er erwartet mich täglich dort an der Straßenecke. Wenn ich komme, so muss ich ihm Neuigkeiten erzählen. Kann ich nicht kommen, wartet er eine halbe Stunde und geht dann wieder weg. Es war für mich ein guter Nebenverdienst, denn er bezahlt die Nachrichten sehr vornehm. Aber seit de la Marche davon erfahren hat, muss ich ihm alles abliefern. Und so gehe ich seltener hin. Aber was will der Mann haben? Was will er denn haben? Er hört doch. Sie will ihn nicht. Ja, was kümmert das mich? Ich weiß nur, er möchte viel Geld dafür geben, wenn er so hier auf dem Balkon liegen dürfte wie wir. Weißt du, um was es sich handelt, Kleiner? Es wird morgen ein Richter in unserem Bezirk gewählt. Und der, den Sie unten tragen, ist ein Kandidat. Willst du nicht durch den Gucker schauen? Ich sehe genug. Versuch es doch. Du wirst besser sehen. Ich habe gute Augen, ich sehe alles. Du, Ich sehe ja nichts. jetzt siehst du aber schon. Nein, ich sehe noch immer nichts. Wann wirst du endlich sehen? Jetzt? Nein, nein, nein. Bitte lassen Sie mich weg. Du wirst bei uns bleiben. Lass nur. Er bleibt ja schon. Sei froh, dass man dich nicht hinauswirft. Hinauswirft? Einen entlaufenen Dieb wirft man nicht hinaus, den übergibt man der Polizei. Und das kann ihm gleich morgen früh geschehen, wenn er nicht ganz ruhig ist. Jetzt hast du genug gesehen. Geh ins Zimmer. Bette auf und bereite alles für die Nacht vor. Beeile dich. Seht einmal. Du Halunke, warte nur! Sie, junger Mann, könnten Sie sich nicht anderswo aufstellen, Ihr Herüberstarren stört mich schrecklich. Wollen Sie denn etwas von mir? Sie studieren? Ja, ja. Dann will ich Sie nicht stören. Gute Nacht. Erstens haben Sie mich schon gestört. Zweitens aber mache ich um 3 Uhr immer eine Pause. Erzählen Sie. Also nur ruhig, es interessiert mich auch. Wer sind Sie denn? Wie kommen Sie zu den Leuten? Ich hasse sie nämlich. Alle drei. Es ist ganz einfach. De la Marche will, dass ich bei ihm Diener werde. Aber ich will nicht.
Haben Sie denn eine andere Stellung? Nein. Aber daran liegt mir nichts, wenn ich nur von hier fort wäre. Warum wollen Sie denn bei den Leuten nicht bleiben? Delamarche ist ein schlechter Mensch. Wenn alle Diener bei der Auswahl ihrer Herrschaften so heikel sein wollten wie Sie. Sehen Sie, ich bin während des Tages Verkäufer im Warenhaus von Montley. Dieser Montley ist zweifellos ein Schurke, aber das lässt mich ganz ruhig. Wütend bin ich nur, dass ich so elend bezahlt werde. Sie sind bei Tag Verkäufer und in der Nacht studieren Sie? Ja, es geht nicht anders. Ich habe schon alles Mögliche versucht, aber diese Lebensweise ist noch die beste. Aber wann schlafen Sie? Ja, schlafen. Schlafen werde ich, wenn ich mit meinem Studium fertig bin. Vorläufig trinke ich schwarzen Kaffee. Schade, dass Sie so weit sind, dass ich Ihnen nicht ein wenig hinüberreichen kann. Mir schmeckt schwarzer Kaffee nicht. Mir auch nicht, aber was wollte ich ohne ihn anfangen? Ohne den schwarzen Kaffee würde mich Montley keinen Augenblick behalten, denn glauben Sie mir nur, ich würde bald dort hinter dem Pulte liegen und schlafen. Ich sage immer Montley, trotzdem der natürlich keine Ahnung hat, dass ich auf der Welt bin. Ich wollte auch studieren. So? Seien Sie froh, dass Sie das Studium aufgegeben haben. Ich selbst studiere schon seit Jahren. Eigentlich nur aus Konsequenz. Befriedigung habe ich wenig davon und Zukunftsaussichten noch weniger. Könnte ich nicht vielleicht auch eine Stelle im Warenhaus bekommen? Versuchen Sie es. Oder versuchen Sie es lieber nicht. Dass ich meinen Posten bei Montley bekommen habe, ist der bisher größte Erfolg meines Lebens gewesen. So schwer ist es, dort einen Posten zu bekommen. Ach, was denken Sie denn? Es ist leichter, hier Bezirksrichter zu werden, als Türöffner bei Montley. Sie haben doch am Abend die Demonstration unten gesehen. Ich verstehe von Politik nichts. Das ist ein Fehler. Aber abgesehen davon haben Sie doch Augen und Ohren. Kommen Sie doch einmal zu uns herüber, natürlich nur, wenn Sie Lust haben. Sie werden hier immer große Gesellschaft finden. Von 9 bis 10 Uhr abends habe ich auch für Sie Zeit. Sie raten mir also, bei Delamarche zu bleiben? Unbedingt. Dann also gute Nacht. Gute Nacht. Negro, a German intermediate pupil without legitimation papers. Negro? He isn't called Negro. Yes, Negro. Sie sind stellungslos gewesen? Ja. Wo waren Sie zuletzt angestellt? Zuletzt? In einem Büro. Waren Sie dort zufrieden? Nein. Zu was für einen Posten fühlen Sie sich geeignet?
Ich habe das Plakat in der Stadt gelesen und da dort stand, dass man jeden brauchen kann, habe ich mich gemeldet. Was wollten Sie denn ursprünglich studieren? In Europa, meine ich. Ich wollte Ingenieur werden. Nun, Ingenieur können Sie wohl nicht gleich werden. Vielleicht würde es Ihnen aber vorläufig entsprechen, irgendwelche niedrige technische Arbeiten auszuführen. Gewiss. Sind Sie denn kräftig genug für schwerere Arbeit? Oh ja. Es ist ein kräftiger Junge. Dann sind wir also fertig. In Oklahoma wird alles noch überprüft werden. Machen Sie unsere Erwerbertruppe Ehre.